Ukat? Ja, Schorschi, servus, Schorschi. Nee, nee, im Studio bin ich. Ja, ja, ja. Du, hör mal, ich hab dir die Nachricht geschrieben, ich hab was entdeckt, ich hab was für euch. Ja, ja, scharfe Musik, scharfe Musik. Direkt aus dem Indoi. Ja, ja, ja. Nee, denen geht's allen super. Ja, du, pass auf. Die Musik, die heißt Oimräsal-Musik. Sagt dir nix? Nee, nee. Ja, die kommen noch, die kommen noch. Die machen en Horgascht. Ja, das hab ich mir gedacht, dass du en Horgascht nicht kennst. Ja, die machen en Horgascht. Da spielen die Musik. Und da kommen noch ein paar andere Musiken auch mit bei. Ja, du, die machen ganz tolle Musik. Mir ist ein Flyer ins Haus geflattert. Ja, ja, du, ich sag dir gleich, wann's ist. Am 19. September, so um 20 Uhr. Ist auch mit Tanz, ja, ja, ist mit Tanz. Mehrere Musiken sind dabei, ja. Die Talberg-Musi, der Sepp Pflegel, Starnberger Fischerbuam, die kennst du ja, die kennt man. Quartel-Musi, kennst du auch, ja. Und hör dir die Oimräsal-Musi unbedingt an. Das ist das Ding, das neue Ding. Ja, ja. Ja, ich hab reserviert. Nee, kost nix. Eintritt frei. Kommst du? Ja, freu mich. Gut. Ja, ja. Sagst du schöne Grüße? Ja, servus. Servus.